Hallihallelüle! Endlich ist der LS25 draußen und damit von mir auch ein neues Video, wie man den Mod Ordner ändert, falls ihr mal Speicherprobleme haben solltet. Es hat sich im Grunde gar nichts geändert. Und zwar geht ihr dazu unter C, sprich in die Dokumente, dann in myGames und dann Farming Simulator 2025. Und dort findet ihr eine Datei, die nennt sich gamesettings.xml. Die öffnet ihr. Da würde ich euch ein Programm wie Notepad++ empfehlen. Wenn ihr das gemacht habt, geht in die dritte Zeile. In der dritten Zeile steht Mods Directory Overdrive Active. Müsste bei euch auf false stehen. Und Directory müsste, glaube ich, C, Doppelpunkt, Backslash, ich glaube, TMP war es. Da könnt ihr jetzt erstmal das Directly dorthin setzen, wo ihr hinhaben wollt. Ich mache das immer ganz gerne dort, wo ich auch das Game installiert habe, dass ich dort auch den Mod Ordner hinsetze. Und, wichtig, Active müsst auf true stellen, schräg schräg schreiben. Wenn ihr das gemacht habt, dann habt ihr im Prinzip wie ich diesen Ordner, ne, D, Steam, Steam Maps, Common, Farming Simulator 25 Mods. Da habe ich jetzt schon die Mods aus dem Mod Hub installiert, die von Giants direkt sind heruntergeladen. Und im Farming Simulator müsst ihr eigentlich jetzt nicht mehr viel machen, außer herunterbarer Inhalt. Dann geht ihr zum Beispiel hier auf den LKW. Den habe ich noch nicht. Den ladet ihr unten rechts auf installieren. Dann sagt er, wo ist der Downloadliste hinzugefügt. Und dann ladet ihr, je nachdem wie schnell in der Internet ist, die Datei runter. Ihr seht, jetzt taucht sie auf. Damit habe ich sie heruntergeladen. Und, ihr seht das vielleicht hier nicht mehr. Aber hier seht ihr es. Der Punkt ist, also der Pluspunkt ist weg. Sprich, das vorhanden. Ihr könnt das gerne auch wieder deinstallieren. Und damit ist das Thema erledigt. Beziehungsweise, falls ihr natürlich auch Mods habt, die ihr von anderen Seiten heruntergeladen habt, geht das in diesen Ordner dann. Ihr kennt das Ganze ja mit Kommentaren, Like und Abo. Brauche ich euch nicht erklären. Freue ich mich drüber. Und ansonsten viel Spaß beim Farmen. Wenn ihr euch drüber zu erinnern. Und dann kommt das Ganze hinweg, dann adoptiert das Ganze hinweg. Und dann kommt das Ganze ebenso weiter.